die Bandito hat mein Bild geklaut. Wer muss jetzt kommen? Pali, Pali. Hallo, hier ist die Polizei. Stoppen Sie mit dem Motor. Stopp, stopp. Unsere Tür. Piep, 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 piep. Fort an Land. Was sagt der Junge? Ich will mein Boot wieder zurückhaben. Das ist im Land. So, Sie sind verhaftet. Das will nicht. Deswegen. Ja, aber die Polizei ist schneller. Ja, aber die Polizei ist schneller. Polizei schneller ist. So, So. muss der Dieb zur Polizei ins Boot gehen. Komm. Der Dieb muss jetzt ins Polizeiboot. So, Sie kommen jetzt ins Gefängnis. Du kommst jetzt ins Gefängnis. Okay, und das Polizeiboot fährt jetzt zur Polizeistation. Genau, weiter. Das ist keine Polizei. Das Hier hinten ist die Polizeistation. Oh, hier hinten. ja, der Polizeiboot. Bitte. Oh, hier. Der Boot. So, da haben Sie Ihr Boot wieder. Es wird nicht kaputt. Okay, dann lassen wir es abschleppen. Ich rufe den Abschleppwagen. Fahr für den Kranwagen und fahr für den Abschleppwagen, okay? Und fahr für beide, okay. Ja? Guck mal, da gibt doch, der kann doch nicht die Tür aufmachen. Ja. Deswegen muss der nicht fahren. Da geht Automat. Okay, das Boot und das ist Abschleppwagen. Und zurückfahren. Okay. Gut, weiter. So.
Stopp. Okay. Jetzt Apfelwagen wegfahren.